Letztes Mal vergessen. Ja, voll. Ich habe mich überhaupt nicht aufgestylt so zum Streamen. Ja. Hi. Tja, warte, dann machen wir das anders. Jetzt Kopfhörer. So. Mache ich da für Insta kurz ein Foto von dem da. Ups. So. Foto. Ja, nein, nicht, mal nicht eins von mir, sondern so. Die Grins. Hat's gemacht? Ja, voll. Cool. So, gut, dann noch schnell schreiben. Borderlands 3 jetzt auf. Sorry, ich brauche immer ein bisschen lang zum Schreiben. Jetzt auf YouTube. Have fun. Und dann noch das Und-Zeichen. Und stay high. So, und jetzt noch ein paar Emojis anklatschen, so, das kommt immer gut. So. Teilen. Gut. Okay, gut. Können wir anfangen. Super. Also, dann würde ich da überhaupt mal sagen, Sali zusammen und herzlich willkommen bei einem weiteren Part von. Ah, jetzt ist es gerade verschwunden. Borderlands 3 jedenfalls so, mit mir, dem Green Jay und dem Smoker am Stissel da. Und dann machen wir da gleich mal einen Schmocker einladen. Einladung. Jejo, jejo. So. Ja, Mann. Geiler Beat vom Clappy da im Hintergrund. Und das ist eben nicht Capital Bra in dieser Welt ist es Clapital Bra. Ja, das ist, glaube ich, weiter da oben. So. Ich bin da eben eigentlich immer noch am Nacht fressen, so ich habe da immer noch meinen Döner. Den Döner macht schöner. Ja, mit Rüebli drin vielleicht, ja. Nein, Rüebli macht gesunde Bübli. Und die Augen besser. Das macht die Leute nur hässlicher. Also, Also- ich bin sehr viel Rüebli gegessen und ich sage dass ich trage Brille. Seit ich nicht mehr so viel Rüebli esse, habe ich ein bisschen bessere Sicht. Ja, aber Smoker, ich weiss, die Geschichte hast du mir ja erzählt. Du hast ja gesagt, die Leute sind viel zu hässlich gewesen, weil du plötzlich so gut gesehen hast. Und dann hast du ja die Augen verätzt, so extra, dass du wieder weniger gut siehst. Irgendwann hat dich das dann auch wieder gestört und seitdem hast du ja Brille. Ah, ja, voll, habe ich vergessen. Voll. Also das ist ja nicht irgendwie, dass du eine Augenschwäche hättest oder so, das ist ja deine freiwillige Entscheidung gewesen, weil die Menschen einfach zu hässlich sind. Ja, ich müsste es, glaube ich, heute nochmal mal machen. Ja, ich weiß, jetzt hast du so Kollegen wie mich, so, das ist dann etwas höhere Stufe, so, aber. Ja, die Empty. Kollegen heute sind nicht mehr so hässlich, es ist eher die Welt. Oh, ich nehme das als Kompliment, Dankeschön. Und wir sind schon auf zwei Zuschauer. Sali zusammen und herzlich willkommen. So, und jetzt schauen wir da mal schnell rein. Nämlich. Oh, sind wir schon dort? Gut. Yes, Sir. Also. Dann machen wir da mal schnell Filter. Ja, wenn wir gerade die Mission machen, die ich da schon ausgewählt habe. Das ist wieder die ohne Sterben Mission. Oder? Ah. Ah, nein, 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 das ist da die, wo wir müssen in Dings gehen. In die Arena da für den Ivan. Ah, seine Roboterkämpfe, ja. Voll, voll. Easy machen wir das, ja? Hoppla. Yep. So, dann gehen wir da und Moment, bist du dann. gerade am Verkaufen? Oh, Verkauf verdünn. Da machen wir rein und dann. Wohin? Schieß in den Teich, so, okay. Finde Gilet, finde Erdnussbutter, finde Brot. Das ist auch nicht. Geh zur Umkleide, da. Okay, und wie kommen Ja, wir das ist schon dort? an. Ja, aber ich muss herausfinden, weißt du, an welchen Punkt wir da am besten gehen. Nämlich diesen da. Ah, ich muss ja mein Handy noch einstecken, dass das ein bisschen laderdünn macht. Oh, laderdünn. Jo, ja. Eigentlich suche ich ja noch etwas. Schau mal in deinen Chat, in meinen Chat hineinschauen. Moment, mache ich doch direkt. Uno momentite. Diesen da. Okay. Ah, was? Es hat mir gar nichts angezeigt von irgendwelchen Kommentaren. So mies. Also, wey, Kim, was geht? Willkommen. Und Dragus, was geht? Was Stiesel, man Nüssel? Schön sind ihr da. Herzlich willkommen bei uns beiden Vollidioten. Voll. Lass uns jagen. Okay, jetzt steht da wieder, wir sind auf vier Zuschauer, aber ich glaube, da rechnet es einfach wieder mich dazu. Haha. Oh, ich kann nicht widerstehen. Ah, Entschuldigung. Ah, ficken. Weh, mehr Lilliputaner. Ich meine, kleinwüchsige Menschen, die unsere Anerkennung verdient haben. Das ist nicht korrekt, wenn man sich über die lustig macht. Weil das ist ja eine traurige Sache und ach komm, ich muss einfach, ich bin ein Arschloch, ich weiß. Smoker macht das am besten, der sagt einfach gar nichts dazu. Oh, ich hab richtig zugelassen. Oh, fick Caillou! Also ich meine damit fick der Caillou, da der kleine vierjährige Glatzkopf. Mit dem habe ich irgendwie immer Mitleid gehabt, weil ich meine, was für vierjährige Kinder haben eine Glatze? Sonnige, die wahrscheinlich irgendwie Krankheit haben, wo das teilweise verursacht, wenn man sie heilen will. Sie gehört. Und darum finde ich das gar nicht so cool, dass der Dings hat, Glatze. Hallo, ich Also die anderen Kinder, die Glatzen haben, das sind Kinder von Nazis im Normalfall so, oder ja, wie ich ja vorher gesagt habe. Und beides ist nicht so witzig, also. Doch, Nazi wäre noch lustig, der Caillou ist ein kleiner Nazi. Ich bin schon groß und vier und salutiere hier. Ach, come on. Die elende Fotze, Mann. Da liegt für mich noch etwas Legendäres. Was ist denn das? Ah, das ist, ah nein, das ist gar kein Bazooka. Das ist. Ja, aber der Shit habe ich schon. Und meine ist besser. Den nehme ich jetzt nicht noch extra mit. Ist wieder ein Schild? Ja, voll. Ja, ich habe das Gleiche wie du auch bekommen. Für deinen Charakter sogar. Ja, weißt du, es hat da ja immer so ein bisschen Unterschied drin, aber das ist schlechter als das, was ich ausgerüstet habe. Ja. Ja, warte, ich gebe dir den noch. Und ich habe da noch zwei andere Teile. Oh, Grinche bekommt Geschenkli. Grinche liebt Geschenkli. Ich mag Geschenkli. Waffenschmuckstücke. Waffenschmuckstück kenne ich schon. Kenne ich schon. Aber Dankeschön. Und diese? Ja, da ist meine auch ein bisschen angenehmer. Meine macht eben 28% Waffenschaden. Das ist noch Oh, nice. Da habe ich auch so einen drauf. Aber danke dir. So, ich traue den Automaten nicht über den Weg, Mann. Ha, siehste, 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 ich hab's gewusst. Ihr habt sicher gedacht, Green Jay ist durchgeknallt. Traut Automaten nicht über den Weg. Aber da sehen ihr genau wieso. Die dreckigen Arschomaten, Mann. Ja, scheiße. Ah, was, nochmal einer? Schmucker, du hast mir das Leben gerettet. Schmucker, danke, ich liebe dir. Er rettet mich die ganze Zeit vor böse, böse Automaten. Der Slotbot, eben genau so ein Automat hast du. Je, warte, Waffenschmuckstück, der kann den. Voll, voll. Den hab ich Das ja. ist jetzt. Ah, hast du den schon? Voll, der voll. Automat. Der ist geil. Oh, Handy vibratorisiert. Hä, was? Moment, Moment, Kind, Moment. Moment, Moment. Wie jetzt? Warte, warte. Mein Kanal, wieso hat's mich da jetzt wieder, wieso ist der nicht mehr links am Laufen? So, also, wir haben da, Chris ist heute wahrscheinlich nicht dabei, ihm geht's nicht so gut. Oh, scheiße. Ah, gute Besserung dann an dieser Stelle an dich, Chris. Und ich bin da am Verrecken, scheiß mal drauf. Und, Deutschrap Leaks, moin, bin von Chris, moin, nice, willkommen. Und Leonie, hey, was geht, willkommen, willkommen. Und Glückwunsch zu den 220 ab. Wow, what the fuck? Nice, geil, Bro. Road. Freudeschrei Green Jays. Ich habe aus Versehen mein Mikro ausgesteckt, weil ich so. Hast du es mit irgendwelchen Scheiße da anzeigen, du hure verdammte Kack-PS, Mann? Okay, so, ja, weil ich bin ein bisschen. I'm so excited, I just can't hide it. Und, ja, geil, danke vielmal, nice, 220 Abos. Fetter Shit. Alter, nice, geil, Hammer. Boah, was soll ich noch dazu sagen? Gangster, Übershit, damn. Damn, Daniel. Fuck. Alter, geil. Hammer. Ah, mich überwältigt. Schifteli, Schifteli, bei Blocher. Wir haben es geschafft. 220, nice. Nice shit. Ja, in dem Fall danke vielmal an alle, die jetzt noch neu dazugekommen sind, und an alle, die jetzt vielleicht nicht so des Schweizerdeutschen Mächtigen sind. Danke vielmals fürs Abonnieren und ja, überhaupt, nice. Geil, sind ihr alle da. Hammer. Chillig. Deftig. Und nochmal gute Besserung an dich, Chris. Nice shit, man. Alter. Ey, mein Inventar ist einfach voll, ich honk. Ich bin nicht verkaufen oder so. Oh. Ja, voll. Da hinten hat es ja gerade noch Automaten. Ha? Ja. Gehen wir nochmal rauf. Dun, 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 dun. Da, da, dun, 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 da, da, dun, dun. Hey, die sind einfach wieder da. Die Arschomaten, Mann. Oh, die spawnen recht Oh, schnell. oh, lueg, da, der will kloppen. Okay. Bam, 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 boom. Gotcha, Motherfucker. Und nein, dort hinten müssen wir nicht. Ich muss da raufgehen. Und ja, ich weiß, dort liegt noch etwas Legendäres, aber ich kann nur wiederholen, ich brauche das Ding gerade nicht. Aber was wir brauchen, sind da die Tschiftelomaten. Also, einkaufen. Dann verkaufen, diese, diese, diese. Ja, die alle nicht. Diese. Und diese behalten, gleiten, grinsen, platschen. Okay, klingt lustig, muss man mal ausprobieren. Und her mit dem Süßkram. Und Moment. So, erstmal da. Alter, voll am Abgehen in meinem Chat und es zeigt mir nichts an. Ihr seht's, es zeigt mir nichts an. Hä? Okay, also stellen wir da mal auf Live-Chat um. Ich stelle jetzt da einfach mein Handy auf stumm und lasse das Video laufen, dass es nicht die ganze Zeit abschaltet und ich den Chat ein bisschen besser sehe. Also, jetzt beantworten wir da mal den Chat. Also. Dann, Leonie schreibt, bin auch von Chris. Nice, nice. Ah, geil. Eben, siehst, ich habe so viele Zuschauer nur dank dem Chris, Mann. Er ist so ein geiler Siech. Und Anchip, komme von Chris. Nice. Geil, herzlich willkommen. Ne? Und Swags, ey Junge, was geht, Swags? Willkommen, Brudi. Schön, bist du wieder da. Und Kim schreibt noch nice. Ja, Mann, du sagst es, Kim, du sagst es. Oder du sagst es, ne? Sagt man in Deutsch, ne? Und 093 schreibt: Moin. Moin, moin, was geht? Und er schreibt noch #868. Ich nehme an, das hat mit dem Chris zu tun, weil er schreibt noch #Chris. Nice, willkommen, willkommen. Und nochmal Thanks an Chris natürlich. Und Fly868 schreibt #Chris. Nice, nice. Alle vom Chris da. Und wir sind schon auf 223 Abonnenten. Fett geil, Ehrenmänner, Ehrenfrauen, nice. Und es tut mir leid, ich muss da ganz kurz noch WhatsApp zurückschreiben. Schreibe ich da, hey, nicht viel. Streame grad. Moment, Moment, ich habe mich vertippt. Ich habe grad geschrieben, anstatt grad. Streame grad. Oh, meine Fresse, ich kann nicht grad schreiben. Das sind vier Buchstaben. G, A, G, R, A, D. Siehst du, ich kann es nicht mal buchstabieren. So. Und meine Ex hat mir noch geschrieben, dass sie einpennt, sag ich, sorry. Schreibe ich da noch zurück. Kein Ding. Kein Ding, eh. Haha. Und Lachsmiley da. Haha, lach, lach. Okay, gut, so. Und dann machen wir da ihr auch noch schnell schreiben, streamen, gerade. Lach. Okay, gut. So. Dann machen wir da weiter. Her mit dem Süßkram tönt auch nice, müssen wir auch noch ausprobieren. Von denen da haben wir auch schon so wieder. Ja, ist die Mission von der Tiny Tina. Oh, Tiny Tina. I love my Tiny Tina. Tiny Tina ist so cute. I love Tiny Tina. Und wir haben da nur noch die letzte von der Arena zu machen, dann ist die fertig. I would marry Tiny Tina if I could. If I could, I would. So, genau. Und Munition aufstocken. Okay, keine, alles klar. Dann rennen wir da wieder durch und gehen zum Smoker. Und dann wird da wieder weggeschieselt. Bam. Hallo? Bist du? Der ist unzerstörbar. Tough shit, Alter. Okay. Ein unzerstörbarer Automat habe ich gerade gefunden, Bro. Ja, passiert amigs, buggt sich ein bisschen. Das ist, wenn es eben immer wieder respawnt. Jackpot-Maschinen leben länger mit Kalkon. Kling, kling. So, jetzt müssen wir da in die Fresse, Presse. Links, links. Ja, links, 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 müssen wir nicht in die Presse, ja. Nein, aufs Klo. Ah ja, stimmt, ist ja Klozugang. Hallo? What the fuck? Ah ja, geht ja da oben. Cool. Hallo? Ah, das ist nur dein grusiger Viech, genau. Mein Handy vibratorisiert. Ich habe einen Videochat von Kim verpasst. Ah, Entschuldigung. So. Ja, soll ich dir zurück anrufen? Oder? Wolltest du mir etwas erzählen? Und Zaubermeister, ja, Brudi, was geht, was geht? Alter, ey Chris, siehst du das? Siehst du das, hä? Nur dank dir, Bro, nur dank dir, Mann. Ehrenmann, Alter, Ehrenmann. So, und dann machen wir da gerade weiter. Nein, du sollst da jetzt laufen lassen, das Video, das nicht da die ganze Zeit abstellt. Und Kartoffelkopf, Servus, was geht? Und Kim hat noch geschrieben, schau in den verdammten Chat, es tut mir leid. Ich gehe nicht mehr davon aus, dass es mir dort anzeigt. Aber look, dort bei On Air steht immer noch null Kommentar. Scheißendreck, ey, so. Hä, was? Was? Ich habe nicht versteht. Ja, wenn sie kurz mal eine Mission machen lassen würden, statt dass er ständig lesen muss. Ach so, ja, lass sie doch kommentieren. Ich liebe Kommentare. Kommentare sind geil. Kommentiert den Kommentar von Kommentierende, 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 Kommentare, kommentieren. Boom. So, und jetzt schaue ich da die ganze Zeit mal wieder so ein bisschen auf mein Handy, weil jetzt läuft da eben nebenbei so mein Stream so voll cool und dann stellt's nicht ab, voll cool. Und Kim schreibt noch Lachsmiley. Haha, lach, lach, lach. Und machen wir da auf. Und hat er schon alles aufgemacht. Okay, ich bin zu langsam, ich laber zu viel. Entschuldigung. Es ist soweit. Runde 3. Du weißt, was zu tun ist. Ja, eh, Ivan, ich weiß, was zu tun ist. Was ist zu tun? Wenn wir verlieren, oder? Dritte Runde, wenn du willst. Ah, okay. Was bringt uns mehr, wenn wir verlieren oder wenn wir gewinnen? Eine Runde. Kann ich nicht sagen. Ich hab letzte Welle verlieren, aber mein Schild hat einen Nova gemacht und hat den anderen pulverisiert. Kommt, wir reden ein bisschen. Ah, ich hab was im Auge. Oh, da vorne ist Frosty der Schneemann. Cool. Brutus lasse ich schon mal sterben, dann heilt er mich wenigstens nicht. Aber dort steht, man kann sie auch überleben. Ah, alles klar, dann überleben wir sie doch. Bam. Ja. Optional bringt immer mehr. Ja, eh. You cannot kill me! Oh, he killed me. Ah, voll, schon ist überladen, okay. Tja, Du denn? Ich gewinne. Du verdammter Idiot! Das war's! So, also. Waren übers Ohr! Ich bring dich selbst um, Bastard! Moment, ich beantworte. Ah, okay, er ist ruhig. Alles klar. Also, Swax schreibt, was los mit der Rentner Gang? Ja, die Rentner Gang am Abstieseln da. Hi. Bye, Ivan. Bye, motherfucker, have a great time. So, und dann, na, alles, oh, Power Bauer. Oh, nice, geiler Name. Nice Name. Na, alles fit kommen von Chris. Oh, nice. Herzlich willkommen. Und ja, viel Spaß euch so mit euch Vollidioten. Und Selina, hey, willkommen, willkommen. Heute noch die 230. Wow, das wäre fett, Alter. Das wäre fett. Aber ich bin schon völlig überrumpelt mit dem, dass wir jetzt da auf. Boah, jetzt sind wir schon auf 226. Leute, ey, danke vielmal, Mann. Geil. Ehrenleute, Mann. Ehrenmenschen. Hammer, Alter. Mich Freude. Grinchey excited. So. Okay. Dann müssen wir jetzt go Brot, Erdnussbutter und Gele finden. Chile. Ich weiß. Aber, oh, ich voll Idiot bin runtergefallen. So. Diese Mal nicht. Okay. Dann ein bisschen Quallenchile und hoch! Wo ist alles gerade da hinten zu finden? Oh, nice. Ah ja, voll, etwas ist gerade da. Es ist alles gerade da unten. Ach so. Oh, habe Brot. Das ist die, Oh. die dort eingesperrt ist. Wo ja ihres Erdnussmarmelade, Erdnussbutter-Sandwich hat. Aha, ja, voll. Ich kann das Sandwich von hier fast schon riechen. Auch bei dem Gestank von 7 Jahren Scheiße in meiner Scheißecke. Sie ist da links. Bring mir jetzt das Sandwich. Nein. Oh, Automaten. Keine Böse. Geht's das? Und du dort hinten? Auch nicht. Ah, nö, ich renn falsche Richtung. Hä? Ah, die sind Tür. Und haben nochmal einen Kommentierten bekommen von der Lena. Hey, hey, willkommen. So, geben diese. Oh Mann, das ist das Beste, was ich je in meinem Leben gegessen habe. Danke. Vielen, vielen Dank. Pff, ja, gern. Kein Ding. Das Voll easy. Mindeste für ein Mädel, das mit der eigenen Kacke eingeschlossen ist. Aber ich brauche mehr. Ich will den Geschmack der köstlichsten Frucht im Universum kosten. Die Durianfrucht. Ich liebe diese stinkenden kleinen Dinger. Halt, halt! Durian-Eiscreme. Ja! Bei den Restaurants gab es einen Laden, der sie verkauft hat. Sieh doch mal nach, ob es noch welche gibt. Meine Mutter hat mich bei guten Noten immer mit einem Durian-Eis belohnt. Es ist eine schöne Erinnerung. Also, wie jetzt? Sie will Glasse von einer stinkenden Frucht. Gut, finden wir schon irgendwo für dich, so schlimm eine Frucht verfaulen, machen Glasse aus der und geben sie dir.